Die einen sagen das Schwäbische. Das klingt doch exotisch. Ich sage das Schwäbische. Das klingt doch melodisch. Ja, hör doch mal. Denn bei uns heißt hinlegen, bloß Nachflacke und zu Fuß gehen halt Nadapper. Klopfen heus Bockler und stolpern heus Stockler. Vogelische Fegler, keksische Bredlik, Frierer heus Kierler und Sabbern heus Trierler. Bei uns wird niemals kritisiert, bei uns wird gemotzt. Es werden auch keine Bonbons gelutscht, sondern Gutzler geschlotzt. Und wenn es stark regnet, dann sagen wir mit Blick auf die plätschernden Straßen, es schifft oder es pisst oder es seicht dermaßen. Eine zickige Frau, heus bei uns Bäse. Was willst du auch erwarten? Unsere Eltern haben uns als Kinder aus Sparbüchern vorgelesen. Ja, wir Schwaben sparen gern und viel. Und vor allem sparen wir mit Stil. Denn wir hacken Feuerholz im Wald, fest mit Abendzimmer kalt. Wir brauchen kein Benzin, wir radeln zum Termin. Wir sind in fünf Vereinen und duschen im Sportheim. Wir haben kein Spülmaché, trinken aus dem Bodensee. Wir mägen Kerzenlicht, nur heizen. Heizen, nein, das tun wir nicht. Grundsätzlich kann man also sagen, das Schwäbische ist so sympathisch. Genauso wie Pfälzisch, Sächsisch, Hessisch und ja, auch Badisch. Leid. Hauptsache ist, dass wir unsere Wurzeln schätzen, zu uns selber stehen und Schwäbisch schwätzen. Und so lautet das Motto des Lebens und des Redens, Respekt, der Dialekt. Denn Mundart ist schon etwas so mäßiges Cools. Hashtag Schwäbisch Rules.